Ada di capital solve. Sekarang kita masuk ke capital solve ya. Good. Ada up, in, dan or loud. Ya. Oke, bisa dibuka Bi, di halaman Seite 136. Lagi loading. Lagi loading ya. Sudah. Oke, sudah ya. Good. Oke, ya. Kita lihat di sini up, in, dan or loud. Boleh dibaca Bi, up, in, dan or loud. Halo Bi. Up in them Urlaub. Iya, up, in, dan or loud ya. Good. Mulai liburan ya. Up, in, dan urlaub. Urlaub itu liburan ya. So up itu menyatakan yang mulai. Mulai liburan. Nah, apa sih yang dilakukan ketika up, in, dan urlaub ya, mulai liburan. Nah, kita lihat di sini ya. Oke, ada eins A ya, haben zwei vier Bilder. Ya, kita lihat ada 4 gambar. Nah, kira-kira ada kata-kata apa sih? Boleh dibaca dulu Bi. Eins A, sehen Sie die Fotos an? 1a. Sehen Sie die Fotos an. Welcher Urlaub passt? Ordnen Sie zu. Ya. Welcher Urlaub passt? Ordnen Sie zu. Ya, ordnen Sie die Fotos an. Welcher Urlaub passt? Ordnen Sie zu. Liburan mana sih yang cocok ya? Susunlah. Good. Nomor eins, kira-kira kita baca dulu Bade Urlaub. Badr Urlaub an der Norddiese. Nah, Bade. Jadi bukan Bader. Bade Urlaub. Ini kan nggak ada R-nya. Bade Urlaub Under an der Nordsee. Nordsee. Bukan Z tapi Nordsee. Oh, Nordsee. Ya, betul ya. So, Nordsee, Südsee. Jadi lah Nordsee, Ostsee. Ya, di Jerman hanya ada dua laut ya, Nordsee dan Ostsee. Ya, Nord itu utara ya, Ostsee itu laut timur. Nordsee, Ostsee. Gut. Bei der Urlaub an der Nordsee 2, Stadturlaub in Basel. Basel. Stadturlaub in Basel. Stadturlaub in Basel. Iya, Stadturlaub in Basel. 3, Campingurlaub am Chiemsee. Campingurlaub am Chiemsee. Genau, richtig. Chiemsee. Mhm. Ski- oder Snowboardurlaub in den Alpen. Ya. Ski oder Snowboardurlaub in den Alpen. Ya, gut richtig ya. So, kita lihat gambarnya ya. Kira-kira so Foto A passt zu apa? 1, 2, 3 oder 4? Äh, Drei. Passt du 3 Bild A? passt Drei. richtig ya. Bilangnya gini. Eh, Urlaub 3 passt ya zu Bild A. Boleh sekali lagi, Bi? Urlaub 3. Passt du Bild A? Iya, richtig ya. So, taunya dari mana? Kenapa ini? Tiga. Campingurlaub. Genau, Campingurlaub, richtig. So, Campingurlaub. Ya. So, Campingurlaub ya. Oke. B. Ähm, Urlaub 1. Passt du Bild B? Oke, so Urlaub 1 plus zu Bild B. Äh, Urlaub 1. Hmm, kurang tepat.
Urlaub 2 passt Mhm. zu Bild B. Ja, genau. Urlaub 2 passt zu Bild B. Stadturlaub in Basel, ja. Gut, Stadturlaub. Was ist Stadt, Fadli? Fadli Abi? Äh, nggak tahu. Stadt, kota, ya. Ya, kota. Jadi liburan kota di Basel, ya. Good. Liburannya mengunjungi kota-kota. Makanya namanya Stadturlaub, ya. In Basel. Gut, richtig. Bild 2. Okay, Bild C. Äh, Urlaub wir passt zu Bild C. Okay, Urlaub 4, das ist, ja, Camp, Urlaub 4, Ski- oder Snowboardurlaub in den Alpen. Tepat, ya. Und dann D, Urlaub 1 Urlaub. passt zu Bild D. Okay, Urlaub 1 passt zu Bild D, genau ya, Badeurlaub ya. So Badeurlaub. Jadi bade itu dari kata badan ya, berendam. Nah, maksudnya apa sih itu? Ya yang berendam di laut ya, liburan di laut itu bisa dibuat juga, bisa dibilang Badeurlaub itu dia. Good, richtig. So, kita lihat dulu ke sini ya, ada oke, ada boleh dibaca dulu, Abi? Packen Sie die Reisetaschen. Packen Sie die Reistaschen, Bukan Reise, Taschen. Reisetaschen, Mhm. Reisetaschen. Was kommt in welches Gepäck. Gepäck? Notieren Sie. Ja, notieren Sie, ja, gut. So, packen Sie die Reisetaschen. Was kommt in welches Gepäck? Notieren Sie. Nah, kita lihat dulu sebentar di sini. Ya, oke, good. Ya, ini lihat Reisetaschen, ya, ini. Ya, so Koffer, ya, das ist Reisetaschen, ya, tas untuk berpergian, ya. So, was kommt in welches Gepäck, ya. Kita boleh lihat dulu der Löffel. Der Löffel, Mhm. die Die Gabel, Gabel. das Messer, Mhm. Also in welches Gepäck? Ke Gepäck itu apa namanya, bawaan ya. Ke bawaan nomor berapa sih kira-kira? Ke tas nomor berapa? Ke tas build apa? Löffel, isinya Löffel. Die Gabel, das Messer ya. Sendok, garpu, pisau. hm, äh, Bild A, Bild A, richtig ya. Also Bild A ya. Der Löffel, die Gabel, das Messer, Bild A. Der Badeanzug, Bild D, Bild D. Stimmt, ja, gut. Bikini, der Bikini, Bild D, Bild D auch, ja, weiter. Äh, ya Allah, berapa? Abi, di, ah, Abi di, yang ini, weiter di, oh, die Winterjacke, ya, di Winterjacke. Wozu denn? Kemana? Bild C, Bild sehr richtig, ya, in den Alpen. Weiter di, die Seife, di Seife, Sop, Sabun. Wozu? Zu den, kemana? Bild A, Bild A, betul, ya, richtig. Di, weiter di Hand. die Handtasche, Handtasche, tas tangan. Bild B, Bild B, Jim, ya, Bild B, ya. Weiter der Schlafsack, der Schlafsack, ya. Bild A, Bild A, tepat Schlafsack. Weiter die Regenjacke,
Die Regenjacke, richtig? Die Regenjacke. Bild C. Bild C, stimmt. Das Geschirr, Bild A. Bild A tepat ya. Jadi kalau das Geschirr ini ya terkaitnya ke barang pecah belah kayak gelas, piring, nah, itu namanya das Geschirr ya. Tapi kalau Löffel, Gabel, das Messer itu namanya das Besteck. Gut. Ya. Oke. Die weiter. Die Badehose. Badehose. Die Badehose, was du denn? Ähm, Badehose. Bild C. Bild C, kurang tepat Badehose. Badehose tuh kayak kayak boxer kalau kita itu loh. Oh, Bild Bild D. D tepat ya, Badehose ya. Good. Weiter Das Zelt. das Zelt. Mhm. Bild A. Bild A. Weiter die Hand. Die Handschuhe. Handschuhe ya. Apa? Bild C. Bild C C. tepat ya, Bild C. Handschuhe yaitu sarung tangan ya. Jadi walaupun Schuhe artinya sepatu, maksudnya di sini Handschuhe kalau digabung artinya sarung tangan ya. Ja. Good. Die weiter die Sonnen. Die Sonnencreme. Ya, Sonnencreme. Äh, Mhm. Bild D. Bild D tepat ya, Sonnencreme. Weiter die Der eh, Regenschirm. yang dulu die Sonnenbrille. Oh, die Sonnenbrille. Mhm. Bild D. Bild D juga tepat ya, Sonnenbrille ya. Kalau Sonnencreme sunscreen ya. Kalau Sonnenbrille sunglasses ya. Oh, ja. Sunglasses, gut. Weiter der, Der Regenschimmer. der Regenschirm. Der Mhm. Regenschirm. Mhm. Bild C. Bild D. Ke Regenschirm, Bild D, oke ya. Bisa juga ke Bild ini ya, B. Bild Bild B. A. Bild A juga bisa ya, Einfach payung ya, payung hujan. Gut, weiter der Reise. Der Reiseführer. Mhm. Reiseführer. Apa tuh? Bild A. Kurang tepat bukan Bild A. Lebih tepatnya ke Bild B ya, Reiseführer ya. Itu kayak buku-buku wisata. Maksudnya ini nanti ada jalannya ke sini ya, peta peta atau maps kota. Nah, mengunjungi wisatanya ini di kota gitu. Itu namanya Reiseführer ya. Oke. Weiter Der Helm. der Helm. Mhm. Ähm, Bild C. Bild C. Oke, gut, richtig Bild C. Weiter. Das Handtuch. Das Handtuch, bukan Handtuch, tapi Oh, Handtuch. Handtuch. Bild D. Bild D tepat ya. Oke, good. So, bis dahin. Nah, sekarang kita dengarkan ya, wir haben dan schon gelesen. Jetzt boleh kita baca dulu yang 2a, Koffer packen. Koffer packen. Hören Sie das Gespräch? Wohin wollen Katharina und Johannes. fahren? Mhm. Jonas fahren? Mhm. Welches Fotos aus 1a passt? Iya ya. So, Koffer packen ya, mengepak koper ya, Koffer to koper. Hören Sie das Gespräch ya. Wohin wollen Katharina und Johannes fahren ya? Kemana sih Katharina dan Johannes pergi? Welches Foto aus 1A pas? Nah, ini kan ada jenis liburan ya. Kira-kira Johannes und Katharina liburan kemana sih? Ya, oke. So, boleh dibaca kemudian yang B-nya. Eh, Abi, ini menyambung audionya nanti. Hören Sie noch einmal. Hören Sie noch einmal. Was packt
Katrina ein. Machen Sie Notizen. Iya, Notizen. Notizen ya. Notizen. Iya. Was packt Katharina ein ya? Einpacken tuh mengepak ya. So einpacken ya, mengepak. Abi tahu mengepak ya istilah Ya, apa? tahu. Mengepak barang ya. Ya, Lawannya ya apa? Unboxing ya. Salah ya. Lawannya unboxing, unpacking. Unpacking. unpacking ya. Itu kalau lawannya mengeluarkan barang namanya auspacken. Ya. Auspack. Oke. Oke, kita sekarang dengarkan. Tuh, sebentar ya, Bi, ya. Ini masih loading yang untuk capital 12. Ah. Hallo Nina. Ach, ja, das ist ja auch nett. Das muss ich auch mal wieder anziehen. Ja, das nehme ich mit. Und der Pulli. Terdengar, Abi? Terdengar suara Ya, audionya? terdengar. Kut, ini kita mulai ya. Mulai dari Oke. sini. Ach, ja, das ist ja auch nett. Das muss ich auch mal wieder anziehen. Ja, das nehme ich mit. Und der Pulli. Wenn es mal nicht so warm ist. So, jetzt bin ich fertig. Nur noch alles in den Koffer. Mist, passt nicht alles rein. Also nochmal. Schatz, bist du schon fertig mit Packen? Nein, noch nicht ganz. Ich brauche aber nicht mehr lang. Sag mal, nimmst du Badesachen mit? Vielleicht gehen wir ja mal schwimmen. Ach komm, wir gehen hier auch nie schwimmen. Das kannst du doch hier lassen. Wir wollen doch die Stadt ansehen. Mensch, der Koffer geht nicht zu. Na, dann muss ich halt ein paar Sachen hier lassen. Sag mal, brauchen wir eine Winterjacke? Nein, so kalt ist es noch nicht. Und wenn es kalt ist, gehen wir ja auch mal in ein Café. Ja, super, gute Idee. Dann lasse ich die Winterjacke hier. Aber die Regenjacke nehme ich mit. Klar. Ich habe auch einen Regenschirm. Hast du den Reiseführer dabei? Ja, natürlich. Also, ich habe jetzt einfach 2 Hosen, einen Rock, 3 T-Shirts, 2 Blusen und einen Pulli eingepackt. Meinst du, das reicht? Klar, und wenn uns was fehlt, können wir es uns ja kaufen. Wir fahren ja nicht in die Wüste. Stimmt. Guten Abend. Wir haben ein Zimmer auf den Namen Burger reserviert. Guten Abend. Einen Moment bitte. Ja, hier habe ich sie. Können Sie mir das hier bitte noch ausfüllen? Ja, natürlich. Danke. Und hier ist die Karte für Ihr Zimmer. Ach, ja, das ist ja auch nett. Das muss ich auch mal wieder anziehen. Ja, das nehme ich mit. Und der Pulli, wenn es mal nicht so warm ist. So, jetzt bin ich fertig. Nur noch alles in den Koffer. Mist, passt nicht alles rein. Also nochmal. Schatz, bist du schon fertig mit Packen? Nein, noch nicht ganz. Ich brauche aber nicht mehr lang. Sag mal, nimmst du Badesachen mit? Vielleicht gehen wir ja mal schwimmen. Ach komm,
wir gehen hier auch nie schwimmen. Das kannst du doch hier lassen. Wir wollen doch die Stadt ansehen. Mensch, der Koffer geht nicht zu. Na, dann muss ich halt ein paar Sachen hier lassen. Sag mal, brauchen wir eine Winterjacke? Nein, so kalt ist es noch nicht. Und wenn es kalt ist, gehen wir ja auch mal in ein Café. Ja, super, gute Idee. Dann lasse ich die Winterjacke hier. Aber die Regenjacke nehme ich mit. Klar, ich habe auch einen Regenschirm. Hast du den Reiseführer dabei? Ja, natürlich. Also, ich habe jetzt einfach 2 Hosen, einen Rock, 3 T-Shirts, 2 Blusen und einen Pulli eingepackt. Meinst du, das reicht? Klar, und wenn uns was fehlt, können wir es uns ja kaufen. Wir fahren ja nicht in die Wüste. Stimmt. Guten Abend. Okay, gut. Abi, Ja, kannst du das bitte raten? Wohin wollen Kacarin Oliver? Kira-kira liburannya kemana sih? Camping Urlaub oder pada Urlaub oder Stadturlaub? tempat yang dingin Tempat yang dingin. Tidak tepat. Kenapa bisa bilang tempat yang dingin? karena Karena apa? tadi ada tentang winter jacket. Betul, ada kata winterjacke ya, tapi dia justru bilang, ngapain bawa winterjacke? Orang nggak terlalu dingin kok gitu. Nanti kalau cuacanya dingin, we can in ein Cafe. Kita ke cafe. Tuh. Oke. Ini sambil Frau Verli coba tampilin sininya ya, teksnya ya. Nanti coba sekalian Abi tebak, oke? Sambil Abi baca. Ya. Tuh. Sudah terlihat Abi yang baru? Iya. Oke. Audio teksnya, teksnya sudah kelihatan gambarnya? Iya. Belum? Udah kelihatan? Sudah. Good. Ach, ja, das ist ja auch nett. Das muss ich auch mal wieder anziehen. Ja, das nehme ich mit. Und der Pulli, wenn es mal nicht so warm ist. So, jetzt bin ich fertig. Nur noch alles in den Koffer. Mist, passt nicht alles rein. Also nochmal. Schatz, bist du schon fertig mit Packen? Nein, noch nicht ganz. Ich brauche aber nicht mehr lang. Sag mal, nimmst du Badesachen mit? Vielleicht gehen wir ja mal schwimmen. Ach komm, wir gehen hier auch nie schwimmen. Das kannst du doch hier lassen. Wir wollen doch die Stadt ansehen. Mensch, der Koffer geht nicht zu. Na, dann muss ich halt ein paar Sachen hier lassen. Sag mal, brauchen wir eine Winterjacke? Nein, so kalt ist es noch nicht. Und wenn es kalt ist, gehen wir ja auch mal in ein Café. Ja, super, gute Idee. Dann lasse ich die Winterjacke hier. Aber die Regenjacke nehme ich mit. Klar, ich habe auch einen Regenschirm. Hast du den Reiseführer dabei? Ja, natürlich. Also, ich habe jetzt einfach 2 Hosen, einen Rock, 3 T-Shirts, 2 Blusen und einen Pulli eingepackt. Meinst du, das reicht? Klar, und wenn uns was fehlt, können wir es uns ja kaufen. Wir fahren ja nicht in die Wüste. Stimmt. Guten Abend. Ach, ja. Ach, ja. Das ist ja auch nett. Das muss ich auch mal wieder anziehen. Ja, das nehme ich mit. Und der Pulli, wenn es mal nicht so warm ist. So, jetzt bin ich fertig. Nur noch alles in den Koffer. Mist, passt nicht alles rein. Also nochmal. Schatz, bist du schon fertig mit Packen? Nein, noch nicht ganz. Ich brauche aber nicht mehr lang. Sag mal, nimmst du Badesachen mit? Vielleicht gehen wir ja mal schwimmen. Ach komm, wir gehen hier auch nie schwimmen.
Das kannst du doch hier lassen. Wir wollen doch die Stadt ansehen. Mensch, der Koffer geht nicht zu. Na, dann muss ich halt ein paar Sachen hier lassen. Sag mal, brauchen wir eine Winterjacke? Nein, so kalt ist es noch nicht. Und wenn es kalt ist, gehen wir ja auch mal in ein Café. Ja, super. Gute Idee. Dann lasse ich die Winterjacke hier. Aber die Regenjacke nehme ich mit. Klar. Ich habe auch einen Regenschirm. Hast du den Reiseführer dabei? Ja, natürlich. Also, ich habe jetzt einfach 2 Hosen, einen Rock, 3 T-Shirts, 2 Blusen und einen Pulli eingepackt. Meinst du, das reicht? Klar, und wenn uns was fehlt, können wir es uns ja kaufen. Wir fahren ja nicht in die Wüste. Stimmt. Guten Abend. Wir haben ein Zimmer auf den Namen. Gut, bisa nebak kemana, Bi? Stadturlaub. Genau, Stadturlaub, richtig. Kenapa bisa nebak Stadturlaub? Karena yang dipacknya cuman rok sama t-shirt sama terus bawa jaket kalau dingin. Regenjacke, ya. Iya, regennya. Genau. So Regenjacke sama Winterjacke itu beda ya. Kalau Regenjacke ya bukan yang jaket-jaket tebal, hanya tahan air. Wah ya. Oh, Nah, gut ya. Dia juga bilang, wir wollen die Stadt ansehen. Ya. sama dengan Oh, der Regenschirm. genau, der Regenschirm ya, tepat ya. Terus kemudian dia menegaskan dengan kata ya, wir wollen ya die Stadt ansehen. Ya, kita mau lihat-lihat kotanya kok gitu ya. Gut, richtig. Ya. So, gebasel ya. Gut. Was packt Katharina ein? Regenschirm? Regenjacke, was noch? Regenjacke, was noch, Bi? Rock, T-Shirt? Kalau Isabida? Oh ya, oke. Good. Oke. Ya. Tercatat ya, Bi, kalau sudah.
Sudah, Frau. Oke, sudah ya, gut gemacht. Ya. Ada Regenschirm, ya, Regenjacke, Rock, T-Shirt, was noch wie? Iya. Was packt Katharina ein? Katharina packt Regenschirm, Regenjacke, Rock, T-Shirt, was noch? Apa lagi? Pulli? Puli, emang tadi ada puli? Nggak ada. Puli emang ada? Terdengar puli? Also finde ich nicht, ya. Puli. Kayaknya puli nggak ada, Debbie. Rosan nggak dengar tadi ada kata puli. Udah? Abi dengar emang tadi? Oh, Hosen. Hose, genau. Ya, Hose, tapi ya Hose, tepat ya. Also zwei Hose, richtig. Ya, tapi yang bukan Badehose ya, einfach Hose. Hose. Gut. Oke. So, kita sekarang lihat kembali ke sini. Ya. Masih mendengarkan dulu. Ya. Sekarang kita lihatnya dalam bentuk gambar. Boleh ke yang ubung-sebuknya dulu, Bu. Bi. Kita Iya. mendengarkan lagi sedikit. Masih terkait benda-bendanya. Oke. Abi bisa lihat nggak yang nomor 1 yang di Iya, ubung nampak. itu? Kira-kira apa sih? Masih ingat tadi kata? Sonnencreme? Genau, Sonnen, bukan Sonne. Oh, Sonnencreme. Ja, Sonnencreme, richtig, ya. Oke, ini Fafeli. Gut, ya. Sonnencreme, ya. Coba kita baca dulu, Bi. Wer nimmt was immer? Wer nimmt was immer in den Urlaub mit? Iya, Hören Sie die Umfrage und notieren Sie die Nummern. genau. Die Ferien beginnen. Ja, wer nimmt was immer in den Urlaub mit? Ja. Hören Sie die Frage und notieren Sie die Nummer. Ya, good. Jadi gini, ya. Orang-orang ini bawa apa sih ketika liburan? Ya, kita dengarkan ada beberapa orang, ya. So notieren Sie die Nummer. Zum Beispiel yang Person 1 ya, orang pertama Sonnencreme, ya. Terus apalagi mungkin Regenschirm ya, nomor 1 lagi, ya. Jadi ini di nomornya karena Person 1 ya. Tergantung personnya. Kalau person 1 misalnya Sonnencreme, Sonnenbrille, was noch gitu. Ya, Bi ya. Klar? Ja. Oke, kita dengarkan. Die Ferien beginnen, viele machen Urlaub und fahren weg. Sie auch? Was nehmen Sie immer mit in den Urlaub? Was packen Sie immer ein? Wir haben einige Personen am Flughafen gefragt. Person 1. Ich fahre nie ohne Sonnencreme in den Urlaub. Die habe ich immer bei mir. Und was noch? Ein gutes Buch packe ich auch immer ein. Oder 2. Und natürlich meine Sportschuhe. Ich laufe jeden Tag. Person 2. Das weiß ich nicht so genau. Doch, ich habe immer meinen Rucksack dabei. Der ist nicht groß, aber alles hat Platz. Ich nehme ihn auch im Sommer mit. Er ist immer so praktisch in der Stadt, auf dem Weg zum Strand oder beim Sport. Person 3. Ich nehme immer einen Regenschirm mit. Und das ist ein bisschen speziell, meinen eigenen Tee.
Kräutertee. Ich trinke keinen Kaffee und brauche jeden Tag mindestens eine Tasse von meinem Lieblingstee. Ohne den fahre ich nicht weg. Person 4. Also ich habe immer Tabletten gegen Kopfschmerzen dabei und eine Seife. Und Messer, Gabel und Löffel packe ich auch immer ein. Was noch? Ah ja, meine Mütze. Egal wo ich hinfahre, im Sommer oder im Winter, die Mütze kommt mit. Dapat B. Hast du das bekommt? Die Antwort? Person 1, immer Sonnencreme Sonnencreme, was noch? Lagi dia. und Immer Buch. Sonnencreme. Richtig. Und ein oder zwei Buch. Ja, richtig. So Buch hier. Ja. Boleh dibaca Bi. Person 1 nimmt immer Sonnencreme. Person 1 nimmt immer Sonnencreme. Eins oder zwei Bücher dia. Eins oder zwei Bücher. Bücher mit, ya. Ini trember, ya, mitnehmen, membawa. Dari kata mitnehmen, ya. Nah, menjadi wer nimmt was mit, notieren Sie. Boleh sekali lagi, Bi, Person 1 nimmt. Person 1 Nimmt immer. nimmt immer Sonnencreme. Tapi nimmt, bisa M, ada nimmt. Nimmt immer Sonnencreme 1 oder zwei Bücher mit. Oke, bukan Bücher tapi Bücher. Oh, Bücher mit. Iya, tepat sekali ya. Good. Person 2? Person 2 nimmt immer Rucksack. Genau. Rucksack. Good. Rucksack berarti yang mana tuh, Bi? Tas. Ya, tasnya ini ya, backpack ya. Good. Oke, sekali lagi, Bi, bukan apa sih tadi? Nimmt. Ya, nimmt ya, bukan. Person 2 nimmt immer Rucksack. Und? Und Belum dapat lagi. hat. Hat. Das finde ich nicht. Hat. Gak ada ya hat ya. Nicht. Gut. Einfach Rucksack ya. Oke. Yang ini nih, yang eins tadi ada yang kurang. Ya, kira-kira apa sih? Eins oder zwei Bücher. Und dann was noch? Sportschuhe. Tepat, Sportschuhe ya. Ich laufe gern, ya dia bilang ya, karena dia suka lari. Sportschuhe ya. Oke. Person 3? Person 3 Person 3 nimmt immer Regenschirm. Regenschirm. Und bisschen speziell. Regenschirm, ja. Oke, Regenschirm, und dann, was noch? Speziell was? Apa Bi? Selain Regenschirm? Und speziell. Und Tee.
ya tepatnya. Oh, und. Ya, spezieller Tee, ya, teh spesialnya dia, ya. Gut, und das ist ein bisschen speziell, sie hat gesagt, ya, dan sedikit spesial, ya, meinen eigenen Tee, ya, Kräutertee. Teh, ya, dia bawa teh dia sendiri, teh spesialnya sendiri, ya, weil sie trinken einen Kaffee, ya, und brauche jeden Tag mindestens, ya, ein Tassen Tee, ya. Itu dia, karena dia nggak minum kopi, ya, makanya dia bawa teh sendiri. Oke, good. Was noch? Wie? Person 4. Tepat Person 4. Immer. Person 4 nimmt nimmt immer Tabletten Tabletten. und Messer, Gabel und Löffel. Oke, nimmt Messer, ya, Gabel und Löffel. Was noch? Und Tabletten. Tabletten itu apa sih? Tablet, Tablet apa? obat. Obat, tepat ya. Jadi bukan tablet tab ya, tapi obat. Tabletten ya, gegen Schmerzen ya, good. Obat penghilang rasa sakit. Good, itu dia. Ada lagi? Tidak. Ada lagi. Kita dengerin lagi ya. Ada lagi, satu lagi. Person 4. Also ich habe immer Tabletten gegen Kopfschmerzen dabei und eine Seife. Und Messer, Gabel und Löffel packe ich auch immer ein. Was noch? Ah ja, meine Mütze. Egal wo ich hinfahre, im Sommer oder im Winter, die Mütze kommt mit. Satu B. Dua lagi. Meine Mütze. Richtig Mutze. Masih ingat apa kemarin Mutze? Mutze yang di pakaian. Kalau kita kayak topi kupluk itu loh, Mutze. Oh ya, yang hijau itu. Yang hijau ya, yang kuplukan lah kayak kalau di Bandung-Bandung tuh puncak-puncak kan pakainya itu ya. Mutze und Hinfahre. nih, hinfahre itu artinya ke sana. Oh, egal. Nah, tadi ada kata Seife, ya. Apa itu Seife? Seife. Kembali lagi ke kurs bukunya kalau lupa. Wir haben das schon gesprochen. Tadi kita udah bicarakan Seife. Mana ini ya? Seife. Sabun. Sabun, iya. Good. Itu dia. Balik lagi sedikit. Zum Strand oder beim Sport. Das ist eine Tasse von meinem Lieblingstee. Ohne den fahre ich nicht weg. Person 4. Also ich habe immer Tabletten gegen Kopfschmerzen dabei und eine Seife. Und Messer, Gabel und Löffel packe ich auch immer ein. Was noch? Ah ja, meine Mütze. Egal wo ich hinfahre, im Sommer oder im Winter, die Mütze kommt mit. Okay. Rabi ya. So, Rabi, bis dahin. Hast du Frage? Iya. Ya, benar. Ada yang mau tanyakan sampai sini? Tidak. Tidak ya, good ya. So, sekarang kita lihat ke sini. Zurück zum Kursbuch ya. Boleh dibaca ich fahre in Urlaub. Ich fahre in Urlaub und packe eine Hose ein. Iya, nah ini kalau satu barang ya. So, eine Hose ein. Ich fahre in Urlaub und packe eine Hose ein ya. So, kita lihat kalau ada dua barangnya gimana ich fahre. Ich fahre in Urlaub und packe eine Hose und einen Pulli ein. Iya, weiter. Ich fahre. Ich fahre in Urlaub und packe eine Hose, einen Pulli und ein Pung ein. Iya, tepat ya. Good. Sekarang Flavia mau nanya ke Abi. Abi, ya. So, ya. Was packst du
Ya. Was machst du ein, wenn du Urlaub gemacht? Ya, boleh dijawab seperti ini. Pakai 3 Dinge deh, ya. 3 barang, 3 Dinge. Ya. Nah, kalau di kan Hose, Pulli, ya. Was noch apa lagi? Ntar kalimatnya boleh pakai seperti ini ya, biar ich fahre in Urlaub und packe eine Hose, ya, einen Pulli und pung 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 ein. Silakan coba Bi. Tapi jangan jangan yang ada di sini ya. Ini kan udah disebut pakai barang-barang lain. Coba silakan. Ya. Apa Bi? Sudah bisa disebutkan? Richtig? Fertig ya. Oke. Fertig. Apa? Yang pertama dulu. Ini aja, 3 Dinge. Sebutkan 3 bendanya. Langsung Oh. aja. Ich fahre in Urlaub. Die Jacke. Nah, kalimatnya ich fahre. Oh, ich fahre in Urlaub und packe ein Jacke. Eine Jacke. Eine Jacke. Eine Jacke ein. Oh, 3 Nih, benda. 3 benda. 3 Oh. Dinge, 3 benda. Jacke. Eine Jacke. Und Anzug. Einen Anzug, ja. Einen Und Anzug und das T-Shirt. Okay, und ein T-Shirt, ya. Gut. Boleh. Gimana Bi? Ich fahre in Urlaub. Ich fahre in Urlaub und packe einen Jacket. Eine Jacke. Oh, eine Jacket. Einen Anzug und ein T-Shirt. Und ein T-Shirt ein. Und ein T-Shirt ein. Iya, gut. Sekali lagi Bi. Eine Jacke. Coba nochmal. Eine Jacke. Eine Jacke, einen Anzug und ein T-Shirt. Iya, gut ya. Ich fahre in Urlaub und packe eine Jacke, einen Anzug und ein T-Shirt ein. Itu dia ya. Good. So, sekarang kita ke sini ya. Oke. Lihat di Ubuntu-nya. Oke. Kita baca dialognya dulu boleh Bi? Yang di Übungsbuch 2 beim Kofferpacken. Beim Kofferpacken ordnen Sie zu, spielen Sie dann das Gespräch zu zweit. Iya, ya. Spielen Sie dann das Gespräch zu zweit. Ya, ini ada dialog ya, mesti dipasangkan. Boleh Abi dulu yang contohnya ich bin fertig und du, Verli yang sebelah sini ya. Okay. Ich bin fertig und du? Ya. Gleich, ich bin auch fertig. Warte, die Tasche ist zu klein ya. Oke. Aku selesai dan kamu ya, sebentar lagi selesai juga. Warte, die Tasche ist zu klein ya, tasnya kekecilan ya. Gut. Weiter wie bitte? Wie bitte?
deine Tasche ist zu klein. Ach, ach nee. Ya. Ah, nee, ya. Apa? Ya, tas kamu kekecilan. Ah, nee, ya. Good. Kira-kira yang mana, Bi? Ähm, F. Oke, F. Good. Boleh. Dibaca wie sag ich doch. Sag ich doch, Mhm. die Tasche geht nicht so. Kannst du mir helfen? Oke, ya. Sag ich doch, ya. Maksudnya saya kan udah bilang, sag ich doch, ya. Eh, kan kalau kita Indonesia. Kalau bahasa Inggris apa ya? I have already said gitulah ya. Saya udah bilang. Die Tasche geht nicht zu, ya. Kannst du mir helfen? Ja, kannst du mir helfen? Okay. Weiter, drei, Abi, du darfst. Du darfst nicht so viel mitnehmen. So viel, bukan so viel. Oh, Du darfst nicht so du viel. darfst nicht so viel mitnehmen. 2 Pullover, 3 Hosen, das ist echt so viel. Ya, zu viel ya. Oke. Sepertinya tepatnya seperti yang A ya. Aber ich kann nicht nur eine Hose und eine Pullover mitnehmen ya. Di sini dia bilang, kamu nggak boleh bawa kebanyakan ya. 2 Pullover, 3 Hosen, 3 Celana. Das ist echt zu viel kebanyakan ya. Aber ich kann nicht nur eine Hose und einen Pullover mitnehmen ya. Tapi saya nggak bisa kalau hanya bawa 1 celana dan 1 pulli ya. Gut. Vier, warum nicht? Warum nicht? Es ist Sommer. Warum nicht? Es ist Sommer. Nah, apa kira-kira? Kenapa nggak bisa bawanya sedikit? Es ist Sommer. Ya, ini musim panas. E. Tepat. Good. Good. Oke. Yang fünf nanti kita baca dialognya. Nein. Nein, die brauche, Die brauche, bukan die brauche. brauche ich nicht. Ich will lange schlafen und schwimmen und lesen. Iya, ya. Nein, die brauche ich nicht. Ich will lange schlafen. Saya ingin tidur lama ya. Und schwimmen und lesen. Berenang dan baca. Nah, kira-kira apa yang cocok? Ini ada dia D ya. Immer nur faul sein. Faul ya, malas-malasan ya. Aduh, hanya maunya malas-malasan. Das ist total langweilig. Ya, langweilig masih kepi apa? Langweilig. Boring ya. Boring. Bosankan ya. Nomor 6. Berarti apa, Bi? 9? C. C ya. Oke, good. Sekarang kita bacakan ya. Sudah tepat. Oke. Frau Ferdi dulu baru Abi ya. Oke. Ich bin fertig und du? Gleich bin ich auch fertig. Warte, die Tasche ist zu klein. Wie bitte? Deine Tasche ist zu klein? Ach nee. Sag ich doch, die Tasche geht nicht so. Kannst du mir helfen? Du darfst nicht so viel mitnehmen. 2 Pullover, 3 Hosen, das ist echt zu viel. Aber ich kann nicht nur eine Hose und einen Pullover mitnehmen. Warum nicht? Es ist Sommer. Aber am Morgen ist es noch nicht so warm.
Da brauche ich Brauche. einen Pullover. Nimmst du deine Sportschuhe auch mit? Nein, die brauche ich nicht. Ich will lange schlafen und schwimmen und lesen. Ähm, Immer nur faul sein, das ist total Langweile. Nein, genau, das ist Urlaub für mich. Jetzt mach schnell. Ich bin ja schon fertig. Oke, good ya. Sekarang gantian ya. Abi dulu boleh. Ich bin. Ich bin fertig und du? Hmm, gleich bin ich auch fertig. Warte, die Tasche ist zu klein. Wie bitte? Deine Tasche ist zu klein? Ach nee. Sag ich doch, die Tasche geht nicht zu. Kannst du mir helfen? Du darfst nicht so viel mitnehmen. 2 Pullover, 3 Hosen, das ist echt zu viel. Aber ich kann nicht nur eine Hose und einen Pullover mitnehmen. Warum nicht? Es ist Sommer. Aber am Morgen, ja, ist es noch nicht so warm. Dann brauche ich einen Pullover. Nein, die brauche ich nicht. Ich will lange schlafen und und Schwimmen. schwimmen und lesen. Immer nur faul sein, das ist total langweilig. Nein, genau das ist Urlaub für mich. Jetzt mach schnell. Ich bin ja schon fertig. Ja, mach schnell tuh ayo cepat gitu ya. Ich bin ja schon auch fertig. Oke. Gut. Bis dahin sampai sini ada yang mau ditanyakan, Bi? Tidak. Tidak? Benar? Alles klar bei dir? Iya. Oke. Oke, ya. Sekarang kita lihat ada di kursbuch judulnya boleh apa, Bi? Städte der Reise. Städtereise. Städtereise. Iya, gut, Städtereise, ya. Eh, liburan ya ke kota ya. Stadt itu kan kota ya, pluralnya Städte. Reise liburan ya di kota ya. Good. Nah, ini kita lihat dulu sedikit 3a Urlaub. 3a Urlaub in einer Stadt. Mhm. Was mochten Sie machen? Erzählen Sie. Iya ya. So, kemarin kan Abi habis liburan ke Bandung ya. Ja. Nah, itu Städtereise juga ya. Nah, so kalau Urlaub in einer Stadt ya, liburan ke kota ya, was musstest du machen, Bi? Abi nggak apa aja sih? Ngelakuin apa aja? Ada contoh di sini, ein Museum. Ein Museum besuchen. Mhm. Ya, weiter, die Altstadt. Die Altstadt. Die Altstadt besichtigen. Beschäftigen. Mhm. Mengunjungi. Besichtigen. Ya, betul. In ein Café gehen. Dapat. Eine Stadtführung machen. Iya, eine Stadtführung machen ya, keliling kota ya. Und dann? Ins Theater gehen. Bukan eins, ins Theater Oh, gehen. ins Theater gehen. Mhm. In einen Club gehen. Tepat. Souvenirs kaufen. Iya, tepat, Souvenirs kaufen ya. Gut, Frau Ferli mau tanya Abi. Abi, ya, was möchtest du machen, wenn du wenn du Urlaub in einer Stadt bist? Ich mochte Ich möchte. Ich mochte Mhm. in ein Café gehen. Okay, Und einfach in ein Café gehen und eine Stadtführung machen. okay, ja. Also, was hast du besucht? Abi mengunjungi apa di Bandung? Was hast du in Bandung besucht, Bi? Museum?
Eh, enggak, Enggak. Eh, Theater? Theater again? Enggak juga. enggak. Oke. Ke tempat wisata apa, Bi? Enggak kemana-mana. Rumah saudara aja. Iya, Padahal Bandung banyak yang bisa dikunjungi loh. Enak ya. Oke. So, ini kita akan ada in Basel im hotel tadi ya, Städtereise in Basel. Basel di mana sih, Bi? Basel in Basel. Ada di negara mana ini Basel? in Basel. Basel. Di negara mana Basel? Abi nggak tahu Basel? Kota Basel? Kita lihat ya. Ini dia peta. Swiss. Genau ya, in der Schweiz ya, di Swiss ya, tepat sekali. Ya. Gut, in der Schweiz ya, Swiss. Ya. Tepat sekali ya. Ini welche Vorschläge hören Sie? Kreuzen Sie an. Nah, ini ada tempat wisata apa aja sih di Basel ya, also in Basel boleh Restaurant, Loven, Restaurant Lorenzoll. Lovenzoll, weiter, Vitra, Vitra Design Museum. richtig, Oldtimer Tram. Oldtimer Tram, gut. Oldtimer Tram. Mhm. Altstadt in Basel. Genau, Altstadt ya, apa bangunan, bukan bangunan tua ya, pusat kota in Basel disebutnya Altstadt ya. Good. Oke. So, ini dia. Coba kita dengerin ya. Disuruhnya kemana sih ya? Altstadt, restoran ya. Bergtor ya, dari kata Berge ya. Gunung. Ein Theater besuchen oder was ya. Welche Vorschläge hören Sie? Nah, kita dengarkan. Guten Abend. Wir haben ein Zimmer auf den Namen Burger reserviert. Guten Abend. Einen Moment bitte. Ja, hier habe ich sie. Können Sie mir das hier bitte noch ausfüllen? Ja, natürlich. Danke. Und hier ist die Karte für Ihr Zimmer. Das Zimmer ist im 3. Stock. Der Lift ist gleich hier rechts. Danke. Sagen Sie, wir sind zum ersten Mal hier in Basel und wir kennen uns gar nicht aus. Was gibt es denn für Sehenswürdigkeiten? Können Sie uns ein paar Tipps geben? Aber gerne. Da gibt es ganz viel, was Sie machen können. Sie können zum Beispiel in der Altstadt spazieren gehen oder eine Stadtführung machen. Ach, ich weiß nicht. Da muss man immer so viel gehen. Oder Sie machen eine Stadttour mit einem Oldtimer-Tram. Das macht wirklich Spaß. Die Tour startet um 10:30 Uhr oder um 11:45 Uhr und dauert eine Stunde. Sie sehen die Altstadt, den Marktplatz und noch viel mehr. Abfahrt ist am Zentralbahnplatz. Ich habe hier einen Prospekt für Sie. Danke. Ach, das sieht ja nett aus. Soll ich Sie gleich anmelden? Ach ja, was denkst du? Ja, das sieht gut aus. Um 10:30 Uhr ist gut. Gerne, dann melde ich Sie gleich an. Und was machen wir danach? Interessieren Sie sich auch für Museen? Ja, Also, das Kunstmuseum Basel ist sehr bekannt. Es ist die älteste öffentliche Kunstsammlung der Welt. Seit 1661 kann man hier Bilder ansehen. gibt es auch etwas Moderneres?
Ja, da kann ich Ihnen das Vitra Design Museum empfehlen. Es ist ein sehr bekanntes Museum für Design und Architektur. Es ist nicht direkt in Basel, sondern in Weil am Rhein. Sie können mit dem Bus dorthin fahren. Das hört sich toll an. Also, wir frühstücken zuerst gemütlich hier im Hotel, dann machen wir die Stadttour und danach fahren wir zum Museum. Einverstanden? Ja, super. Und was machen wir später? Wo können wir am Abend denn etwas essen? Vielleicht möchten Sie typisches Essen aus Basel probieren. Da kann ich das Restaurant Löwenzorn empfehlen. Da kann man gut essen in historischen Räumen. Ja, das klingt gut. Ha, da haben wir ja ein volles Programm. Zuerst Frühstück, dann die Stadtführung, danach ins Museum und später Essen. Und was machen wir nach dem Essen? Theater? Nein, zum Schluss gehen wir noch in einen Club. Und übermorgen schauen wir mal. Okay, vielen Dank und gute Nacht. Gerne. Gute Nacht. Okay. So. Welche Vorschläge hören Sie? Sarannya apa aja, gimana aja? Vorschläge, Saran. Eine Stadttour mit dem Tram machen. Eine Stadttour mit dem Tram machen, richtig? Ins Restaurant gehen. Richtig, ins Restaurant gehen. Was noch? Museum besichtigen. Richtig, Museum besichtigen, gut. Ya, betul. Museum besichtigen, ya. Itu dia, tepat sekali. Ya, gut. So. Ja, Altstadt in Basel? Nein? Nein, ja. Benar Nein. enggak ada ya. Da gibt's nicht im Text ya. Gut gemacht itu dia. Ya, dia disarankan ke eine Stadttour mit dem Tram machen, ins Restaurant gehen dan Museen besichtigen. Ya, itu dia. Gut. Oke. So, kita dengarkan sekali lagi. Abi nanti fokus mendengarkan kata yang di bawah ini dulu, ada kata zuerst, boleh dibaca Bi? Zuerst, dann, danach, später, Oh. zum Schluss. Zum Schluss. Zum Schluss. Ya, good. Ya, ini urutan ketika bercerita sih, kayak zuerst to first, pertama-tama gitu ya. Dan and then ya. Danach ya, and then kemudian ya. Später, apa kira-kira bis später artinya? Ending? Bitte? Ending kayak Ending zum Schluss. Kalau terakhir, zum Schluss final. ending. Yang ending yang zum Schluss. Später tuh nanti. Danach ya, später ya, kemudian lagi ya, nantinya ya gitu. Paham gak Bi? Iya, paham. Zuerst ya, zuerst first ya, then and then ya. After that kayak gitu ya. Setelah itu später ya, baru zum Schluss. Nah, nanti Abi fokus coba mendengarkan ini ya. Oke, ini sambil Frau-Feli liatin deh. Guten Abend. Wir haben ein Zimmer auf den Namen Burger reserviert. Guten Abend. Einen Moment bitte. Ja, hier habe ich sie. Können Sie mir das hier bitte noch ausfüllen? Ja, natürlich. Danke. Und hier ist die Karte für Ihr Zimmer. Das Zimmer ist im 3. Stock. Der Lift ist gleich hier rechts. Danke. Sagen Sie, wir sind zum ersten Mal hier in Basel und wir kennen uns gar nicht aus. Was gibt es denn für Sehenswürdigkeiten? Können Sie uns ein paar Tipps geben? Aber gerne. Da gibt es ganz viel, was Sie machen können. Sie können zum Beispiel in der Altstadt spazieren gehen oder eine Stadtführung machen. Ach, ich weiß nicht. Da muss man immer so viel gehen.
Oder Sie machen eine Stadttour mit einem Oldtimer-Tram. Das macht wirklich Spaß. Die Tour startet um 10:30 Uhr oder um 11:45 Uhr und dauert eine Stunde. Sie sehen die Altstadt, den Marktplatz und noch viel mehr. Abfahrt ist am Zentralbahnplatz. Ich habe hier einen Prospekt für Sie. Danke. Ach, das sieht ja nett aus. Soll ich Sie gleich anmelden? Ach ja, was denkst du? Ja, das sieht gut aus. Um 10:30 Uhr ist gut. Gerne, dann melde ich Sie gleich an. Und was machen wir danach? Interessieren Sie sich auch für Museen? Ja, Also, das Kunstmuseum Basel ist sehr bekannt. Es ist die älteste öffentliche Kunstsammlung der Welt. Seit 1661 kann man hier Bilder ansehen. gibt es auch etwas Moderneres? Ja, da kann ich Ihnen das Vitra Design Museum empfehlen. Es ist ein sehr bekanntes Museum für Design und Architektur. Es ist nicht direkt in Basel, sondern in Weil am Rhein. Sie können mit dem Bus dorthin fahren. Das hört sich toll an. Also, wir frühstücken zuerst gemütlich hier im Hotel, dann machen wir die Stadttour und danach fahren wir zum Museum. Einverstanden? Ja, super. Und was machen wir später? Wo können wir am Abend denn etwas essen? Vielleicht möchten Sie typisches Essen aus Basel probieren. Da kann ich das Restaurant Löwenzorn empfehlen. Da kann man gut essen in historischen Räumen. Ja, das klingt gut. Ha, da haben wir ja ein volles Programm. Zuerst Frühstück, dann die Stadtführung, danach ins Museum und später Essen. Und was machen wir nach dem Essen? Theater? Nein, zum Schluss gehen wir noch in einen Club. Und übermorgen schauen wir mal. Okay, vielen Dank und gute Nacht. Gerne. Gute Nacht. Oke, ya. Tadi habis sudah dengar ya, ada kata zuerst, dann, danach, später, zum Schluss, ya. Iya. Oke, good, itu dia ya. Itu menceritakan untuk ya merangkai kata lah ya. Pertama ya, kemudian seterusnya dan terakhir ya ending ya or final ya. Nah, itu dia. So ke kalimat yang tadi duduk ya. Sedikit ayat sini. Hmm, ada. Oke, good ya. So, ini seperti zuerst ya. Wollen Katharina und Johannes ya. Mau kemana tadi dia? Eine Stadttour. Einen Zuerst. Stadttour Eine Stadttour mit der Tram machen. ja, ja. Zuerst wollen Katharina und Johannes eine Stadttour mit dem Tram machen. Dann, kemudian, apa ini? Dann Museum besichtigt. Ja, dann, ja. Sie wollen Museum besichtigen. Ja, dann, ya, bitte. Dann wollen Sie, ya, mereka ingin, ya, Museum besichtigen. Dan danach, Ähm, danach ins Restaurant gehen. danach, so, gehen Sie ins Restaurant, ya. Oke. Was noch? Apa lagi? Später einen Theater. Teater? Mereka nggak ke teater. Äh,
in ein Club. Ya, Oh iya. Club ya. So, itu kayaknya sudah ke zum Schluss terakhir ya. Dia zum Schluss ya. Terakhir mereka kemana? Äh, Club. Gehen Sie ya, richtig. In ein Club ya. Tepat sekali. Oke, good. Ini dia. Ini kalau untuk merangkai kata ya ada nah, gehen Sie ins Restaurant, Restaurant zum Schluss ya, gehen Sie ya in ein Club. Ya, good. Oke. Ini boleh dibaca dulu Bi. Eh, yang G gramatik pronomen man. Pronomen man. Mhm. Man plus verb in der drei. Dritten. Ingat, kalau ada titik Oh, angka 3 titik jadi seperti tanggal bacanya. Dritten. Pronomen man. Man plus verb in der dritten Mhm. Person Singular. Was kann man in Basel machen? Mhm. Man kann Museum besichtigen. Iya, ya. Zoman itu orang secara general ya, man ya. Jadi apa yang orang lakukan ya, orangnya anfa. Orang itu kan bisa perempuan, bisa laki-laki, ya Bi. Jadi general ya, umum ya. Nah, pakainya man. Kalau bahasa Inggris tuh pakainya apa ya? Pengganti man. Anfa orang apa Bi? Kalau di bahasa Inggris. Orang. Orang. Uh, Guy. Guy, oke ya, boleh pakai guy. Tapi dia buat laki-laki bisa, perempuan bisa Bi. Gendernya. Guy. Bisa nggak, Bi? Kalau guy itu dia merujuk ke laki-laki atau ke perempuan? Laki-laki. Laki-laki. Nah, eh, kalau di sini man ya, orangnya tuh bisa general merujuk ke siapa aja, perempuan atau laki-laki ya. Eh, man of English deh. Sorry. Sag man of English. Hmm. Di sini in German man is general ya. General ya, orang ya, tapi umum ya, untuk merujuk ke dia perempuan, dia laki-laki. Tapi kalau di bahasa Inggris itu bisa dibilangnya someone ya, someone sih Bi ya, seseorang ya. Jadi kalau man bahasa Jerman, bahasa Inggrisnya lebih ke someone ya. Kelar sampai sini Bi? Iya. Atau ya, hmm, atau bisa dibilang you, tapi ya pokoknya dia ngerujuk ya ke orang ya, orangnya umum ya, mau perempuan mau laki-laki ya, sama kayak kita, eh, orang orang makan di sana ya. Kita nggak tahu tuh perempuan atau laki, yang penting orang-orang banyak makan di sana. Nah, di sini orangnya untuk gramatiknya adalah dritte Person ya, artinya yang RSZ ya, mengikuti konjugasinya RSZ gitu. Gotcha. Kayak someone lah kalau bahasa Inggris ya. Kayak was kann man in Basel machen? Apa yang orang bisa lakukan di Basel? Ya, man kann Museen bestätigen. Orang bisa mengunjungi museum gitu ya. So,
konjugasinya mengikuti yang untuk RSZ ya. Good. Man können ya, kan ada verben können ya. Ini untuk konjugasi orang ketiga kan, maka menjadi was kann man in Basel machen? Man kann Museen besichtigen ya. Good. Konjugasi verbennya mengikuti yang subjek RSZ ya. Pelan-pelan sampai sini paham dulu maksudnya? Iya. Paham? Oke, coba kita lihat di sini ya. Latihan. Month. Nah, kita lihat tentang kata month ya. Boleh dibaca di in Basel schreiben Sie In Sätze. Basel schreiben Sie Sätze mit man. Beginnen Sie mit den markierten Worten. Iya ya. So, buatlah kalimat menggunakan kata man ya. Mulailah seperti biasa markierten Wörter ya dengan kalimat yang digarisbawahi. Ini kita lihat ada man in der Altstadt. Nomor 1. Man in der Altstadt will Restaurant finden können. Iya, menjadi in der. In der Altstadt kann man viele Restaurant finden. Iya ya, so in der Altstadt ya keterangan tempat, kemudian modal verben können ya di posisi kedua, subjek man ya, viele Restaurant ya keterangan ya, finden ya verben infinitif ya, ini dia. Good, menjadi ya in der Altstadt kann man ya viele Restaurant finden, itu dia. Good, pelan-pelan ya, sampai sini paham Bi? Iya. Buat kalimatnya oke. Nomor 2 bis 5 boleh dikerjakan ya. Oke. Oke. Eh, ditaruh di chat ya Bi ya, biar Prof. Heri lihat. Atau Oke. coret-coret di sini silakan. Oke.
Gimana Abi Fertish? Eh, Abi selesai Fertish? Azan di sana berarti ini sekali ya, telat sekali ya. 19.43 ya Bi ya azannya. Oke, halo Tes Abi. Oke, selesai ya Bi ya. Boleh sambil dibacakan Debi.
Cuman. Entschuldigung, Frau Verli, kirain tadi unmute dari tadi. Walah, pantesan ya. Oke, coba nih sambil Prof. Verli buka catmu, silakan dibacakan Bi. Nomor 2. In diesem Geschäft. In diesem Geschäft spricht man Deutsch, Englisch und Italienisch. Tepat ya. Also in diesem Geschäft spricht man Deutsch, Englisch und Italienisch ya. Tapi nih I-nya harus besar ya, Bi ya. Italienisch ya. Ya. Oke. Ya, richtig. Nah, itu udah kenapa spricht Bi? Karena Apa? Karena karena ke orang, ke satu orang aja. iya ya. Konjugasinya seperti singular ya, orang singular ya, Gut. Makanya man in diesem Geschäft spricht man ya Deutsch, Englisch und Italienisch ya. Di toko ini orang ya berbicara bahasa Jerman, Inggris dan Italia. Gut, nomor 3. Muss man das Ticket für die Straßenbahn vor der Fahrt kaufen? Iya ya. Muss man, ya richtig. Muss man, ya orang harus nggak beli tiket ya untuk Straßenbahn sebelum pergi ya für der Fahrt kaufen gut ya. Ini huruf T-nya besar ya, Bi ya. T-nya besar tiket, F-nya Fahrt ya sebelum keberangkatan juga besar ya. Kata benda, ingat kata benda harus huruf besar. Nomor 4. Man kann Ticket für das Musical reservieren. Tepat ya, man kann Ticket für das Musical reservieren ya. Gut. Ja. Okay. So, Nummer 5. Wie kommt man von München nach Basel? Bukan München tapi München. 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 Iya, München, Munich. Ya, Bayern Munich. Bayern München ya. Richtig. Wie kommt man von München nach Basel? Wie kommt man von München nach Basel? Tepat sekali, itu dia. Good. Richtig semuanya ya, hanya yang mesti dibenarkan itu huruf besar dan kecilnya. Ya, Bi ya. Gut, wie kommt man von München nach Basel? Oke. So, wir haben noch Zeit. Boleh dong Abi bikin kalimat pakai kata man ya. Coba sendiri. Ya. Coba ini tabelnya Prof ditampilkan. DPR itu udah bayar pajak dengan penghasilan sebesar itu, fasilitas yang luar biasa, fatwa, staf, tunjangan rumah, tunjangan Sudah kelihatan, Bi? Sudah. Nah, schreib die Sätze mit man, ya. Die Sätze mit man, ya. Good. Ini yang pertama, coba Abi rangkai, ya. But ada kata lesen. Nih, yang
Surfen. Nicht. Tiga aja deh. Yang tiganya Abi bikin kalimat sendiri dengan menggunakan kata man. Nah, silakan. Coba. Nomor 1 sesuai disusun kalimatnya. Yang ketiga Abi bikin kalimat sendiri. Coba. Silakan. Oke. Gimana, Bi? Kesulitan? Sedikit. Kan tadi kan kembali lagi man itu pakai konjugasi kata orang ketiga. Kalau lese itu buat ich lese kan belakangnya jadinya ich lese. Ya, maka ya tepatnya adalah man liest ya im park dia. Oh, Ya. Yang nomor sesuai? Apa, Bi? Nomor sesuai. Belum kepikiran? eh. Um, And terus m- kemudian man
Modal verben dulu, durfen, modal verben menjadi Drufe, darf, draf, also darf lagi. man Man darf, darf, man darf mhm, nicht essen. nicht, esennya di paling belakang, kan kata kerja di sini. Im Zimmer essen. Iya, man darf nicht im Zimmer essen. Gut. Nah, sekarang coba yang terakhir, yang Abi kalimatnya. Bikin sendiri. Mm-mm. Man, orang, man kann kan viel machen. viel Machen. makan, oke. Man kan viel makan, richtig. Orang bisa melakukan banyak hal. Good, itu dia. So, hast du Frage, Abi? Ada pertanyaan sampai sini? Tidak. Tidak, kalau gitu kita ketemu lagi hari Senin ya, Bi ya? Ja. Oke, dankeschön, Abi. Dankeschön, Frau Verli. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen.